Also, liebe Schülerinnen und Schüler, liebe Kolleginnen und Kollegen, ich begrüße Sie herzlich zu dem Anlass. Der Anlass ist vom Jugendrat Basel-Land organisiert, worüber viele ehemalige oder aktuelle Schüler, vor allem der Adrian, hat viel gemacht. Ich danke Ihnen für die Organisation. Es ist vom Jugendrat organisiert für Schülerinnen und Schüler und ich hoffe auch, Schülerinnen und Schüler kommen heute zu Wort und sage ich jetzt mit mir weiter. Guten Morgen miteinander, ich bin Adrian, wie der Herr schon gesagt hat. Ich habe das eigentlich mehr oder weniger organisiert. Ich bin vom Jugendrat. Der Jugendrat ist eine regierungsrätliche Kommission und wir sind eigentlich die Vertretung vom Kanton von der Jugend. Jetzt, ja, da wenn ihr dann rauslauft nachher, könnt ihr euch dann für einen Newsletter von uns einschreiben, falls irgendjemand Interesse hat. Ich kann auch vielleicht mal unsere Mail schreiben. Im Flyer steht meine Mailadresse, falls ihr Interesse habt, irgendwie aktiv beim Jugendrat mitzumachen. Die genauen Details stehen eigentlich schon im Flyer. Ich müsste noch eine kurze Ansage machen, also Änderung durchgeben für den Flyer. Die Frau Amacher kann aus familiären Gründen heute nicht teilnehmen. Dafür ist der Herr Raphael Guldimann hier von der Elternlobby Basel-Stadt. Ja, die Message ist einfach. Geht am 30. November wählen und zeigt, dass die Jugend auch eine Stimme hat in diesem Kanton. Dann auch von meiner Seite ganz herzlich willkommen zu diesem Podium, zu der Abstimmung vom 30. November. Er hat es bereits schon gesagt, wie gesagt, ihr könnt abstimmen, zumindest ein Teil von euch, die es können, hoffe ich, dass sie sich eine Meinung können bilden können, um am 30. November die richtige Wahl für sich zu treffen. Es geht heute um das Thema freie Schulwahl, Bildungsvielfalt für alle. Es ist ein Thema, das also euch alle, auch wenn ihr noch nicht abstimmen könnt, betrifft, weil es geht um die Schule, wir sind alle noch in der Schule. Und auch wenn ihr zwar eure Schule nicht mehr wählen könnt, weil ihr schon in dieser Ding sind, eure Nachkommen, die müssen vielleicht dann einmal, respektive ihr müsst für eure Kinder später einmal wählen, wenn die Schule sie können. Darum ein wichtiger Entscheid, der im Kanton Basel-Land am 30. November gefällt wird. Ich stelle ganz kurz vor, wer auf dem Podium sitzt. Fangen wir auf der linken Seite. Das Pro-Komitee quasi, das sind die Leute, die die Initiative lanciert haben, die am 30. November abgestimmt wird. Das ist einerseits der Raphael Guldimann von der Elternlobby Schweiz, respektive Basel-Stadt. Er vertritt, wie gesagt, Pia Amacher, die eigentlich hätte kommen. Dann gerade neben mir der Thomas Döckhorten von der SVP. Er ist Landrat, also Mitglied vom kantonalen Parlament. Und ganz auf der linken Seite der Daniel Hering, er ist Lehrer an einer Privatschule, nämlich an der Rudolf Steiner Schule. Ihnen gegenüber auf dieser Seite sind Kontraleute, also die das Ganze bekämpfen, die gegen die Initiative sind. Das ist einerseits gerade neben mir der Urs Wüthrich, Regierungsrat von der SP und in seinem Amt Bildungsdirektor. Das heisst, er ist eigentlich der höchste Schulchef vom Kanton Basel-Land, somit eigentlich auch euer Chef hier. Dann ganz außen Maja Graf, sie ist Nationalrätin von der Grünen, also sie sitzt in Bern im nationalen Parlament und sie ist auch Mitglied im Komitee Privatschulen Nein. Und in der Mitte, rechts von mir, ist Sabrina Mohn, sie ist von der jungen CVP, sie ist ebenfalls im Komitee gegen die Initiative und sie hat mir noch verraten, das ist noch wichtig, sie wird Ende Jahr Lehrperson, also sie wird selber Lehrerin, wenn dann Ausbildung erlaubt. Wir fangen an mal mit der Initiativseite, damit ihr auch wirklich wisst, um was es geht. Freund Raphael Guldimann zuerst als allererstes. Die Initiative, wie gesagt, freie Schulwahl für alle, Bildungsvielfalt. Um was geht es konkret, was fordert ihr mit dieser Initiative? Guten Morgen. Guten Morgen erstmal. Jetzt auch hier. Die Initiative fordert eigentlich, dass Eltern können bestimmen können, wo das Kind in die Schule gehen soll und nicht mehr der Bildungsdirektor oder so macht Politiker. Es ist eine Initiative, die Pro-Kopf-Pauschale verlangt, wie das in anderen Bereichen auch möglich ist, wie zum Beispiel mit dem neuen NFA, also Finanzausgleich auch im sozialen Bereich, wo das Geld im Schüler folgt an die Institution, wo der Schüler oder die Schülerin bzw. die Eltern, wenn es noch Primarschüler sind, wählen. Und dort soll das Geld gehen und nicht an die Institution, also einfach eine andere Verteilung von der Finanzierung und damit ein Mitbestimmungsrecht für die Eltern, die dann entscheiden können, welches die bestgeeignete Schule ist für das eigene Kind. Eben, die Eltern entscheiden,
Ihr nennt euch ja auch Elternlobby, wo dahinter steht. Auf dem Plakat, vielleicht habt ihr schon gesehen, die haben jetzt überall gesagt, allerdings Kinder, die sich freuen, die aufstrecken, ist das nicht eigentlich ein bisschen verführerisch, dass ihr mit den Kindern arbeitet auf dem Plakat, aber die wählen ja nicht, sind ja die Eltern, die wählen, oder? Ja, ich denke, die Eltern sind am nächsten bei den Kindern. Also wenn die Kinder können ihr Mitbestimmungsrecht sicher mehr äußern ihren Eltern gegenüber als der Politiker. Ich denke, es kommt selten vor, dass ein 10-Jähriger zum Herrn Wiedrich geht und sagt, ich würde gerne nicht mehr in die Schule gehen, sie gefällt mir nicht so. Und dann sagt er, oh, das ist gut, ja, wahrscheinlich ist es nicht so wichtig für dich. Oder auch, dass die Kinder, man sieht es im eigenen Kind, ja, welche Qualitäten hat ein Kind, wie stark ist es, ist es früher reif oder ist es später reif? Und das kann eine Mutter oder ein Vater viel besser entscheiden als jemand, der nicht direkt an der Quelle ist. Da ist schon ein Mitbestimmungsrecht auch für die Kinder. Urs Wiedrich auf der Gegenseite, Sie sind, wie gesagt, der Bildungschef im Kanton Basel-Land. Sie bekämpfen die Initiative, die freie Bildungsvielfalt, die freie Schulwahl. Aber eigentlich klingt das ja super, freie Schulwahl, Bildungsvielfalt für alle. Was ist denn das so schlecht da? Guten Morgen miteinander. Wichtig ist, dass die öffentlichen Schulen eine grosse Vielfalt bieten. Jede Schule hat den Auftrag, ein eigenes Profil zu entwickeln, mit einem eigenen Schulprogramm, dafür zu sorgen, dass man den speziellen Bedürfnissen in den einzelnen Gemeinden Rechnung trägt. Zweite Bemerkung, für mich ist ganz wichtig, dass wir am 30. November darüber entscheiden, ob wir den Volksschulen, den Schulen für alle, die Zukunft sichern. Nur wenn der Kanton, nur wenn Gemeinden können planen können, gestützt auf die Schülerinnen und Schüler, die sie davon ausgehen, dass sie bei ihnen Schule gehen, können den Unterricht anbieten. Nur so hat man die Chance, dass man in Zukunft eben gute öffentliche Schulen hat. Und in diesem Zusammenhang ist es für mich ganz wichtig, dass wir bei den öffentlichen Schulen ja den Auftrag haben und die Verantwortung haben, dass sich die Leute ihrer Gemeinde vor Ort um ihre Schule kümmern. Indem man zum Beispiel, also Eltern können ja wählen, sie wählen beispielsweise den Schulrat, der dann dafür sorgt, dass eben die Schule gut ist, dass die Qualität stimmt. Und von dort her habe ich die Auffassung, dass es bessere Möglichkeiten gibt, den Bildungsfranken in Zukunft einzusetzen, als dass wir jetzt Millionen für Privatschulen investieren. Eine Klarstellung ist mir noch wichtig. Ich tue in meiner Diskussion, in meinem Engagement für die öffentlichen Schulen werben. Mir geht es nicht darum, Privatschulen zu bekämpfen. Der Kanton Basel-Landschaft hat ein gutes Einvernehmen bei Privatschulen. Für beispielsweise Spezialangebote kaufen wir ein für Schülerinnen und Schüler, wo wir beispielsweise im schulpsychologischen Dienst festgestellt, dass die ein spezielles Angebot brauchen, kaufen wir das zu Vollkosten bei den Privatschulen ein. Wir tun ja auch den Eltern, die freiwillig ihre Kinder in die Privatschulen schicken, einen Beitrag von heute 2000, in Zukunft 2500 Franken pro Jahr zahlen. Es ist ja politisch das Ganze, es steckt eine Partei drin, das sind ja auch aus einer Partei, wo man sagt, im Regierungsrat da ist man immer Konsens, da ist man ein Team, aber sie kommen aus der SP und oft heisst es ja, SP die ist sowieso für mehr Kontrolle vom Staat, die stützt den Staat. Spielt das bei Ihnen auch eine Rolle? Also erstens ist es mir wichtig klarstellen, dass man in der Regierung sein parteipolitisches Profil muss behalten muss. Selbstverständlich muss man Konsensentscheid in der Regel mittragen, aber war auch überflüssig, wenn man nicht eben Leute mit einem bestimmten politischen Absender wählt. Es ist für mich ein wichtiger Aspekt von der Volksschule, dass sie eben eine politische, eine demokratische Legitimation hat. Das ist nicht der Obrigkeitsstaat hier, sondern eben das ist Demokratie, die diese Schule trägt. Und von daher hängt sich mit meiner politischen Überzeugung zusammen, dass ich eben die Position vom Gesamtregierungsrat und die Position von der deutlichen Parlamentsmehrheit mittragen. Das ist für mich der Formsatz und macht uns Überzeugung.